Grüezi miteinander. Atemlos durch die Nacht, das ist nicht nur ein sehr beliebter Sommerhit, sondern für viele Schläferinnen und Schläfer auch ein Problem, nämlich sie bekommen nicht genug Luft über in der Nacht und können eben nicht so gut schlafen. Derzeit ist eine weltweite Studie veröffentlicht worden zum Thema Schlaflosigkeit. Warum schlaft man nicht? Wie äußert sich das? Und das Thema Schnarchen ist mit 29% doch sehr weit oben in den Ursachen, warum man nicht gut schlafen kann. 22% übrigens können nicht gut schlafen, weil der Partner nebendran so schnarcht. Warum kommt das überhaupt? Schnarchen ist eine Verengung von der Luftzufuhr und die hat meistens zu tun mit schlaffen Muskelgewebe, wo wir haben im Rachenraum und in unserem Gaumenbereich. Und wenn diese Muskeln nicht so stark sind, dann entsteht so ein Flattern, das wir dann mit dem Geräusch vom Schnarchen wahrnehmen. Was kann man machen dagegen? Wir wissen, dass ganz viele Rückenschläfer vom Thema Schnarchen betroffen sind. Natürlich animieren wir diese Menschen, doch möglichst auf der Seite zu schlafen, sich also umzugewöhnen, weil man auf der Seite viel weniger Mühe hat mit Schnarchen. Man sollte darauf achten, dass man eine gute Luftfeuchtigkeit im Schlafzimmer hat, auch natürlich gut befeuchtet ist von innen raus, also eine gut befeuchtete Nasenschleimhaut hat. Übergewicht sollte man vermeiden, natürlich, das ist ein Risikofaktor zu dem Thema. Und üppige Essen mit ein bisschen zu viel Alkohol, das sollte man auch möglichst vermeiden bzw. klein halten. Zum Thema Schnarchen gehört auch nicht nur einfach das Schnarchen, sondern es gibt auch Leute, die noch viel größere Probleme haben, nämlich mit Schlafapnoe. Das sind Atemaussetzer während dem Schlaf über 10 Sekunden. Das kann bis zu einer Minute und mehr gehen. Da ist es dann wirklich wichtig, dass man ärztliche Hilfe aufsucht. Wir wissen als Mitglied von der Interessengemeinschaft Richtig Liegen und Schlafen, wo tätige Schlafkliniken sind. Wir arbeiten zum Beispiel mit der KSM Schlafklinik Luzern zusammen, wo auch eine Niederlassung in Bad Zurzach haben. Und als Schlafberater, wenn wir das feststellen und jemand hat in der Beratung, dann tun wir natürlich auch das Bett dementsprechend anpassen und am liebsten machen wir das mit einem Lattenrost, wo man 3 bis 4 cm aufstellen kann, dass der Oberkörper, und das ist ganz wichtig, dass der Oberkörper ab da erhöht wird und nicht einfach eine Kopfhochlagerung passiert, weil dann tun wir eigentlich den Luftweg wieder verengen. Herausfinden, ob jemand jetzt an Schlafapnoe leidet oder nicht, können wir mit einem kleinen Gerät, wo wir den Menschen mitgeben für 2-3 Nächte. Und das Gerät zeichnet auf, wie heiß das wir haben, wie feucht das wir auch unseren Körper haben, wie lange schlafen wir auf der einen Seite und auf der anderen Seite. Und man sieht auch, wenn ein Mensch sich aufsetzt. Und das macht er, wenn er wirklich keine Luft mehr bekommt für längere Zeit, dann stellen wir fest, der Mensch leidet an Schlafapnoe. Sie sehen, wir haben also ein paar Ansätze in der Schlafberatung und schauen Sie auch noch die Videos an von der Physiotherapeutin Daniela Rotta. Sie hat Ansätze, wie man mit Übungen kann, zu mehr Schnuff kommen. Und auch Katharina Canziani wird Ihnen ein paar Tipps auf den Weg geben, wie man mental mit Sachen besser umgehen kann, die einem so ein bisschen den Atem rauben. Wir wünschen Ihnen guten Schlaf und danke für die Aufmerksamkeit. Merci.